Ich bin ein Schnarcher und ich habe schon viel ausprobiert. Nasenpflaster hat nicht funktioniert. Schienen hat auch nicht funktioniert. Oder Nasenspray, genauso erfolglos. Was bei mir aber perfekt funktioniert hat, ist dieser kleine Akupressurring. Das Prinzip ist ganz einfach, es kommt aus der chinesischen Medizin und bedient sich der Akupressurpunkte. Davon gibt es 2 am kleinen Finger, einer außen und einer innen. Ich schiebe mal den Ring einfach drüber und schnarche nachts überhaupt nicht mehr oder sehr viel weniger als vorher. Meine Lebensgefährtin, die dankt es mir.